psalm 137 an den strömen babylons da saßen wir und weinten und wir dachten an zion an die pappeln dort hängten wir unsere zittern denn die uns verschleppt hatten forderten strofen von uns unsere peiniger verlangten freuden gesang ja singt uns eins der zions lieder wie könnten wir ein jahwe lied singen auf dem boden der fremde wenn ich dich vergesse jerusalem dann versage meine hand ihren dienst die zunge bleibe mir am gaumen kleben wenn ich nicht mehr an dich denke wenn ich jerusalem nicht zu meiner höchsten freude erhebe vergisst den edomiter nicht jahre den tag jerusalems als sie sagten reiß es nieder reiß es nieder bis auf den grund du tochter babylon verwüsterin glücklich wer dir heimzahlt was du uns angetan hast glücklich wer deine kinder packt und sie am felsen zerschmettert du dichest wenn du seit ein Bye René strachstil ist erich und du dich verarschst du dich du dich verarschst du dich